Sali zusammen und herzlich willkommen zurück zu The Forest mit dem Timo. Hallo. Auf Bäckli, aber hey. So, ja, wir machen gerade weiter, wo wir zuletzt aufgehört haben. Wie ihr mitbekommen habt, sind wir in der letzten Folge von den Nachbarn herzlich empfangen worden. Mehr oder weniger. Herzinfarkt. Ja, es war mehr ein Herzinfarkt gewesen als herzlich. Gut, er hat uns vielleicht auch nur umarmen und wir sind halt mit dem Bier gerade drin, aber ja. Ja, du hast ihn einfach wieder mal falsch verstanden. Ja, wahrscheinlich so. Wir gehen jetzt aber jedenfalls mal zuerst schlafen in dieser Folge. Und speichern. Und speichern, ja, genau. Weil. Alter, geh schlafen! Geh schlafen! Geh schlafen! Oh mein Gott! Da hat vielleicht Kollegen geholt. Oh shit! Ja, der ist. Folge Nummer 10 übrigens. Ja, Folge Nummer 10, genau. Ja. Der ist ziemlich OP gewesen, komischerweise. Also der hat mega viel mögen einstecken. Glaub, also, so ein Babo vom Dorf gewesen, Ey, das wird wahrscheinlich der sein, der die Hose angehabt hat. Also, obwohl er keine angehabt hat, aber der wird es wahrscheinlich gewesen sein. Oder vielleicht hat er auch. Ich brenne, ich brenne, ich brenne. Ah ja, du brennst, ja. Oder vielleicht hat er auch das Fleisch geschmeckt, das wir hier hatten noch. Da liegt irgendwo Fleisch, aber ich kann es nicht nehmen. Wir haben kein Wasser mehr. Echt jetzt? Ja, wir haben kein Wasser mehr. Das ist gar nicht gut. Ja. Also ich Es habe muss noch mal regnen. Ein Soda habe ich noch, den habe ich jetzt getrunken. Wir müssen das unbedingt irgendwie. Gibt es noch eine andere, also eine Alternative, wie man an Wasser kommt? Wahrscheinlich Ja, nur mal Koffer noch. Am See vielleicht. Ja, am Sollte See. ja Süßwasser sein eigentlich, oder nicht? Ich weiß nicht im Fall. Dass etwas funktioniert. Ja, wenn wir es mal riskieren, wenn wir mal dort hergehen. Also, machen wir. Warte mal. Ich trinke auch noch eine Soda. Und esse irgendwie etwas. Warte, ich bin noch nicht satt. Ich muss noch schnell etwas essen. Ich bin gerade am Schauen, ob wir irgendwie noch irgendetwas haben an. Aber wir haben eben, also das Problem ist halt einfach, wir haben irgendwie noch fast nicht an. Ja, nicht an Inventar, aber einfach halt so irgendetwas, weißt du, dass wir unsere Ausrüstung könnten machen oder so. Und irgendwo fehlen auch noch fünf Baumstämme. Ja, genau. Aber das wird wahrscheinlich eben mehr so ein Bug sein, glaube ich. Ich tue mal ein bisschen Zeug zusammenlegen. So, ich habe hure viele Knochen bei mir, komischerweise noch. Aber ich weiß nicht, was ich mit denen kann machen kann. Vielleicht einen verbesserten Pfeil. Ah, und 10 habe ich hier auch noch. Ih, Mann, wie das aussieht. Ah, kann man nicht kombinieren. Kann man auch nicht kombinieren. Ja, man muss sich halt da ein bisschen reinfuchsen, ein bisschen, was man da zusammenbauen kann. Aber es ist definitiv nicht so einfach. Ui, ja, ur viel Stoff. Ja, egal. Also komm, wir gehen mal dorthin, probieren wir mal unser Glück. Irgendwie kannst du Brandpfeile machen, aber ich weiß nicht, wie. Ja, wahrscheinlich, musst du einfach in das Feuer herlaufen. Nein. Du musst irgendwie mit. Ah, mit Stoff, Alkohol und einem Pfeil. Okay. Hat's mal ein paar gemacht. Ich weiß nur nicht, wie viel. Wie viel habe ich da? Also du nimmst aber gerade alle Pfeile, hä? Pfeile. Sind denn die jetzt anders? Ah, ja, die haben jetzt vorher Ah, so ein ja. Rot dran, Ja, ich kann voll. es anzünden. Also im Fall der Fälle, wenn jetzt einer kommt, ich glaube, das ist noch effektiv. Ja, ich glaube es auch, ja. Ich habe mir Und auch ich brauche gemacht. immer noch Vögel für neue Pfeile. Ja, müsste ich den mal einmal haben. Survival! So, das Problem ist eben, der Dude ist irgendwie plötzlich hierher gesprintet und hat es ja gar nicht zuerst gesehen. Der hat mir ja den Arsch noch zugestreckt. Und da fliegen noch Federn. Und dann nachher hat er dann sich auch umgekehrt. Hallo. Ja, ich kann ihn auf den Arsch hauen. Nein. Ah, macht man das so im Aargau, wenn man mal Hey, nein, oh, Alter. Ja, also komm, gehen wir mal da vorne. Es ist ja gerade da vorne. Ich folge dir, mein Freund, ich folge dir. Wo ist es? Da vorne. Ja, da vorne ist es. Da ist der See. Ja, dort hinten ist es. Okay. Vielleicht haben wir auch Glück und sie sind gar nicht da, oder? Die, die ich selbstständig war, sind sie gar nicht rum gewesen. Die Beere darfst du nicht essen. Oh, shit. Ah, schau da, hier kannst du Ah, trinken. da kannst du trinken. Ah, das wäre natürlich super, wenn wir da irgendwie mal könnten. Boah, Wow, was ist aber das? Das ist nicht so gutes Wasser, glaube Hä, was? Meine hat so die Hände gelüpft. ich. Ja, mir noch. Wahrscheinlich ein bisschen Durchfall. Ich glaube, sie sind nicht da. Ich sehe schon etwas anderes, was ich jagen dort vor. Neues Tier entdeckt. Ich habe einen Hase gesehen oder so etwas. Du lieber ein bisschen sneaken. Nicht säckeln, weil du machst Lärm. Ja. Die sind nicht da, oder? Holen wir jetzt dort so ein Viech. Alter, da liegt so viel totes Zeug rum, Mann. Mit einem Brandpfeil auf einen Vogel. Auf einen Schwan oder was das auch immer Aber ist. da das Koffer. Kleider, was zum Wechseln. Oh ja, neue Kleider. Ja, er bricht! Nur weil er jetzt im See ist. Kann ich tauchen? Ja, kann ich. Oh. Kann Ich habe neue, den nehmen? Ich habe neue Kleider. Scheiße, der Vogel ist da unten und ich kann ihn nicht nehmen. Kann man da rauf? Nein. Scheiße. Brandpfeil verschwendet. Da hat hure viel Ganz Hasen. viel Hasen, ja. Können wir die auch fahren? Also, weißt du, ohne sie zu töten. Ich mache jetzt erst mal die Koffer alle auf, die da liegen. Weil da jetzt auch wieder Medikamente drin und Snacks und alles. Es hat hure viel Hasen. Ja. Wow, der Koffer fliegt mir da einfach mal entgegen. Einfach immer wieder ein bisschen die Umgebung schauen, bitte, weil nicht, dass plötzlich die da stehen. Sonst kriege ich einen Herzinfarkt über. Wow, was war das gewesen? Ah, da bist du gewesen, glaube ich. Hohoho. Die Bank ist da auch einfach oben drauf. Boden gesammelt. Ah, hier können wir sprengen, da ist ein Höhleneingang. Wenn wir Dynamit haben. Ja, aber wir haben ja da vorne auch noch eine Höhle gefunden. Das ist Seile. Ah, da kann man rauf. Was hat's da oben? Ich habe einen Topf. Nice, Junge, ich glaube, jetzt können wir das Wasser abkochen. Sehr gut. Da war schon viel gewesen. Yeah. Was sind jetzt die Hasen alle her? Oh, da ist einer! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Oh! Mann! Oh, der kommt, der kommt, der kommt, der kommt! Hi! Hi, Säckle! Nein, den hole ich mir, den Wichser. Wo ist er? Ich muss meinen Bogen ausrüsten und dann. Wo ist er? Ich weiss Der nicht, ist plötzlich aber da den hole ich mir. gestanden. Da vorne steht er. Ich hole mir ihn. Also, warte, ich zünd mit Pfeil an. Oh mein Gott, Alter, hey. Ah, er brennt. Auf ihn! Komm mal, komm mal. Nicht zu nahe, nicht, dass sie dich noch selber anzündest. Er brennt nicht mehr. Oh, sehr gut. Mal, er hat noch brennt bei mir. Okay. Oh, sehr gut. Ich habe seinen Schädel aufgenommen. Hat seine Leiche. Haben die nicht das, Ah, bist du? Okay. haben die nicht das brennendes Feuer gerade? Nein, kann man das nicht anzünden? Ah, den Topf habe ich jetzt auch noch mitgenommen. Nice. Nimm das Seil auch noch mit. Ja, die habe ich schon mitgenommen. Ich bin ja schon mal da gewesen. Ah nein, die hängen da wieder. Ah, lol. Ah. Ja, ich bin schon ausdingselt. Lümpen liegen da. Okay, gut. So, ja, soll ich ihn mitnehmen? Bringt er uns Ja, überhaupt? ja, Knochen raus. Also, Komm, wir gehen heim. dann legen wir ihn einfach Das aufs ist wieder Feuer rauf. Ja. Oh, shit, ey, Gott sei Dank. Ich wollte gerade sagen, wieso wird sie so blau da? Aber komm, bleib mal schnell stehen, ich brauche schnell ein Thumbnail. Warte. Nein, nicht in die Knie. So, zu mir schauen. Moment. Cheese. Wunderbar. Ja, warte, schau noch ein bisschen auf, das ist noch besser. Was war das gewesen? Dort ist schon mal einer! Ah, da ist noch mal einer, verdammt. Oh, der sieht böser aus als der letzte. Hau ab. Ja. Oh mein Gott! Alter, what the fuck, Mann! Lauf, Wir haben Essen! Nein! Oh shit, hab ich Schiss, Alter, Mann. Ich einfach so Games sind eigentlich voll nicht mein Zeug, weil ich hasse so Zeug. Wenn wir ihn zerhacken? Nein. Oder willst du ihn drauflegen? Ganz aufs Feuer. Also warte, ich zünd das Nein, Feuer an. anzünden. Warte, ich mache schon. Holy shit. Achtung, zack. Seine Beine sind ein bisschen komisch. Oh mein Gott. Nice, jetzt haben wir einen Schädel und ich habe, glaube ich, einen Stecker und einen Schädel zusammen tun und dann nachher kann man das als Fackel brauchen, glaube ich, oder so. Oder kann ich es als Waffe brauchen? Ah, da kann ich als Waffe brauchen. Zum Beispiel Oh, der macht hure Schaden. Kopftrophäe, Schädeldekoration. Nein, schau, ich habe eine Waffe gemacht. Ich könnte ihn sogar anzünden. Schädellampe. Das ist doch geil, hier. Wenn ich sie könnte aufstellen. Nein, nicht der Dunge. Wo ist der andere Dude jetzt her? Da vorne ist er. Oh! Der kommt! Der kommt! Ja, aber der kommt nicht rein. Ah! Ich weiß nicht, Alter! Mein Gesehen ist auf mich zugesäckelt. So, wir haben jetzt hier Deko. Da vorne ist er! Der hat irgendetwas in der Hand, das brennt! Ja. Musst aufpassen. Noch einer! Es sind zwei! Komm rein, komm rein. Ah! Alter! Wenn die da reinkommen, ich kein Loch. Hallo. Oh. Ah, der haut die Wand kaputt! Ja, Der wird reinkommen! Schiess auf ihn! ich hab keinen Schuss mehr. Glaub. Er brennt! Aber der andere kommt durch die Tür rein! Oh, der rührt etwas! What the fuck? Scheiße, die greifen uns an, Alter. Ist sie im Arsch. Nein, den packen wir. Der andere säckelt ab wieder, ist Einer heim. ist tot, einer ist tot. Ja, der andere ist abgehauen. Der andere brennt aus unserer Fackel. So ein Idiot. Ja, getroffen, er brennt, er brennt, er brennt. Einer ist abgehauen. Oh mein Gott. Ah, der andere ist schon wieder dort hinten. Pass auf, er kommt, er kommt, er kommt, er kommt! Der andere ist hinter dir. Komm her, komm rein wieder, komm rein wieder. Wir müssen von innen rausschiessen. Ich habe nicht mehr zum Schiessen. Ich habe noch etwas zum Schiessen. Komm besser reingeschämt. Wow, Achtung! Wow! Alter, was hat der für einen Monstersprung drin, Mann? Hey, hör auf unsere Tür! Die ist jetzt gleich down! Ja, warte, ich kann's. Ich zünd ihn an wieder. Warte, ich probiere ihn anzünden. Er brennt, Meine Jagd stehen. er brennt. Könnte jetzt meine Jagd stehen. Er ist umgekehrt. So, Er ist tot, glaube ich. fertig, lustig. Ja, er ist tot, er ist tot. Holy shit, Alter! Holy shit, Alter! Wow, einer ist schlau und er ist das Feuer weg. Willst du mich verarschen? Oh mein Gott. Keule gesammelt. Ich habe Mangel seine Keule. Geil. Ah, warte, dann kann ich sie. Hast du sie bekommen, die du ihn aufgelesen hast? Ja. Okay, weil meistens, wenn ich ihn eben jetzt auch auflese, dann sollte ich es eben kommen, weil es ist immer doppelt. Oh mein Gott, was jetzt das bitte war. Nein, wieso leist du es für? Dann habe ich seine Kühle nicht. Aha, nein, die würdest schon haben. Nein, Die es sind. gibt's, glaub auch, die gibt's Ich kann noch sie einmal. nicht. Armbrustbolzen habe ich bekommen. Ja, Keule. Schaden, blockieren, Geschwindigkeit. Hallo. Holy shit. Ist das seine Kühle gewesen? Ja. Macht sie viel Schaden? Ja, schon ziemlich. Ah, das ist sehr Aber gut. ist halt langsam. Ja, eben da, ja, der Schädel mit den Dingens, mit einem Tuch umgewickelt, ich könnte es rein theoretisch anzünden. Alter, what the fuck, hast du das Boah, gehört? das Stürmen. Nein, hast du das gehört? Nein, Es ist irgendwo nochmal einer. Wir müssen den Schutzwall machen wieder. Ja. Dann haben wir Knochen einsammeln. Wir brauchen irgendetwas für die Knochenaufbewahrung. Wir müssen jetzt schon zuerst das irgendwie regeln. Wir werden permanent angegriffen gerade. Kann ich echt von da einen dort rüberkumpen? Auf dem Zaun. Ah, da liegt ein Stein. Ah, jetzt gemeint, da liegt die Kühle. Nein, da kommt nicht. Also, warte mal. Irgendwo ist einer noch. Ich mache den Knochenkorb mal drinnen, würde ich sagen. Ja. Hey, was läuft da? Was landet mir da? Gerade ein Vogel wieder auf dem. Ja. Jetzt hast du deine Action, Kollege. Nimm dort die Stöcke am Boden, die Knochen. Ja. Oh shit, Alter. Ey, ja, jetzt fast in die Hose geschissen, Mann. So, jetzt da die Knochen drin. Holy shit. Also irgendwo ist noch einer, vorhin einen Schrei gehört. Aber sind das sind die? noch viele, die herkommen. Ja, aber sind die echt im Dorf innen gewesen? Oder sind die echt von dem Dorf gekommen? Oder? Ich weiss es Das ist jetzt ein bisschen die Frage, Mann. Hey, Alter, ich hab fast in die Hose geschissen. Mann. Ich gehe schauen, wo der andere ist. Zum Wasser kochen. Ich gehe jetzt mal den Topf füllen mit Wasser heute im See. Ah, der passt einfach auf, irgendwo ist noch einer. Und ich weiß jetzt nicht, wie wir das Zeug hier reparieren, weißt du das? Ich glaube, du musst abholzen und verspauen. Oder vielleicht, wenn du einen Bauplan drüber setzt. Ich Ah, ich glaube, das müssen wir neu bauen. Schaue mal schnell. Ja, da müssen wir wahrscheinlich neu bauen, Das ja. könnten wir rein theoretisch schon abstellen, gell, dass das Zeug kaputt geht. Was, das Zeug kaputt geht? Dass sie das Zeug können kaputt machen. Das kannst du rein theoretisch abstellen. Ja, aber sonst ist es ja ein. Ja, nein, da Aber, lassen ja, lassen wir nein, so. sag es nochmal. Also ich mache schon mal da den Wall kaputt. Ja, bau mal neu. Ah, da kommt einer! Wo? Bei mir! Okay. Ich Alter! gehe Wasser holen. Oh, ich hab meinen Arsch geschossen! Oh. Wow! Ah! Alter! Oh, ich glaube, der macht jetzt gerade die ganze Wand kaputt. Oh, er hat sie kaputt gemacht! Zum Wasser kochen. Ah, so, C. Alter, der ist da innen! Ja, ich komme, ich komme. Ich hab mal Wasser geholt. Ich zünd meine Kühle an und hau mit meiner Kühle eine auf die Fresse, Mann. Alter, der hat eine Rüstung an. Das ist nicht gut. Er brennt. Ich glaube gar nicht. Und ich glaube auch mit Knochen können wir Er uns steht, er steht, auch er Rüstung steht. machen. Und mit Lorchhaut und so. Er ist tot, Hanne. Okay. Aber unser Beet hat müssen dran glauben da. Weil er ist nie gestanden. Arschloch. Unverschämtheit. Holy shit. Okay, aber mit Feuer machst du recht viel Schaden. Ja. Ja, jetzt habe ich auch die Kühle bekommen. Die macht wirklich noch recht guten Schaden. Hat sie eben auch dabei gehabt. Aha. Holy shit, vom Ich glaub, weißt du, er eben geht genau, er geht Du kannst dir genau. eben, glaub, mit Knochen eine Rüstung bauen. Er geht, aber ja, das kann sein. Aber weißt du, er geht genau an der Dings her, wo kaputt ist. Ja. Die sind nicht dumm, ich sag dir's. Alter, jetzt habe ich schon kurz ein bisschen geschwitzt, Mann. Holy shit. Ah, du kannst auch Baumhäuser bauen, wäre das eigentlich nicht schleuer? Weiß ich nicht. Ja gut, sie können auch Bäume raufgumpen, gell? Ist halt, Ja. ja. Ich glaube aber, sie können ja klettern. Aber weißt du, wir sind einmal in ihr Dorf gegangen und sie kommen jetzt die ganze Zeit, ist auch ein Witz, Mann. Ja, gesagt, wenn du einmal mit einem Krieg anfängst, dann hast du, glaub ich, verschissen. Aber ich glaube, das Also, sind jetzt, wo vorher ist alle gewesen, glaube ich. Kann ich jetzt echt den Topf hier draufstellen, oder wie sieht das jetzt aus? Schmutzwasser, ausrüsten. Ah, Mann, da ist alles kaputt. Okay, beim Wasser kochen das so. Okay, so. Kommen wir wenigstens Baumstämme zurück? Nein, Hm. eben leider nicht. Ich glaube es aber, wir müssen mehr Fenster haben. Also weißt du, bei den Dingens. Ja, kann sein. Das ist ein bisschen besser, weil dann können wir mit dem Pfeil rausschiessen, aber wir müssen, also ich muss unbedingt mehr Pfeilbögen machen. Das ist richtig gut. Machst recht guten Damage. Ja. Ich krieg wieder einen. Ich krieg wieder einen. Alter, was läuft da bitte, Mann? Wieso kommen so viel? Und wir haben da keinen Schutzwall im Fall, gell? Uns fehlt Holz. Und die Folge müssen wir beenden. Ich glaube, ich habe Rüstung. Siehst du irgendetwas an mir? Nein, du hast aber auch einen Pulli an. Wie viele Knochen hast du genommen? Ein paar Knochen und ein paar Stoff. Aber. Ah, hier, Knochenrüstung muss ich zuerst noch tragen. Habe ich jetzt etwas an? Warte mal. Sag mal, hast du sie angelegt? Ja. Also ich sehe. Ah ja, an deiner Hand sehe ich es ein bisschen. Das habe ich auch bei meiner Hand ein bisschen. Okay, ah, jetzt haben wir unten so ein Bäuchchen Rüstung, hä? Sehe ich gerade, dort beim Leben. Ah, alles klar, okay. Aber wir müssen definitiv auch ein bisschen Rüstung machen in dem Fall. Aber ja, du bist dran mit Dings, hä? Ah, Moderation. Wir müssen unbedingt jetzt beenden, weil wir müssen die neue Folge gerade starten. Und dann müssen wir noch schlafen dann. Meine Damen und Herren, das war schon wieder gewesen von der heutigen Folge The Forest mit dem lieben Castle. Actionreiche Folge, er hat sich den letzten gewünscht und da haben wir's. Ah, Alter, da kommt wieder einer! Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wir sehen uns in der nächsten Folge, wie es hier weitergeht mit dieser Kreatur. Ja, tschüss, ciao! Lasst uns doch Tschüss! ein Däumchen da. Alter, Wenn es mach! euch gefallen hat, lasst ein Abo da und so weiter und so fort, um keine weitere Folge zu verpassen. Kuss auf die Nuss, ciao, bis gleich, Timo G und Ciao. Castle.